Es befinde mich in einem Ballettstudio und weiß nicht, was ich machen soll. Alles da. Stangen, Spiegel, Tanzboden. Ich weiß nicht, was ich tanzen soll. Ich hab keine Choreografie, nix. Außer einem Drum, einem Drumbell und einer Rieseneierschale. Ist jetzt echt nicht gut. Ich geh jetzt ein bissel rauf und runter, ich hab drei Begriffe mir gemerkt, weil ich weiß ja nicht. Erster Solotänzer, der Wiener Staatsoper, hab ich schon längst vergessen. Ein Dungeon ist dergleichen. Ein Ballett, was ich, ein Ballettprinz sondergleichen. In Schwanensee, Lustenberger und Rösken. Immer hab ich die Hauptrolle getanzt. Und in der Pantomime war ich gut. Aber das Einzige, was ich nicht, in den letzten paar Jahren viel gesoffen, ne? Da hab ich mir gemerkt, also vom Ballettunterricht, also ich geh zum Spiegel, also ein Plié ist das, ein halbes Vierbein oder ein Demi-Plié, ne? Dann ein Pirouette ist das, also ich glaub, das ist die fünfte Position, halt. Und dann machst du es so, dann denkt man noch immer, früher hab ich 10 Pirouetten gemacht. Ja, mit drei Kreisel. Und der Grand Jeté, das ist ein Arsch. Moment, ich komm von der Seite. Von der Seite ist es viel besser. Musst du mal anrennen, ne? Musst du mal anrennen, machst du so. Ja, früher war die Füße so gerade, ne? Wie der heißt, weiß ich nicht mehr, der steht ganz stramm, ne? Der ist super, ja. Ja, gut. Aber wenn ich so einer sage, ja, wurscht. Ja, was soll ich dir erzählen? Ich hab das Ballettstudio gemietet, ne? 10 Euro die Stunde. Was soll ich jetzt sagen? Im Spiegel schau ich viel besser aus. Fang, fang. Wie ein Tanzstar, oder nicht? Ja, wie ein Durchschön. Ein Mörder durch. Ich scheiß aufs Tanzen. Ich trinke ein Bier. Ich brauch ein Bier. Ein Bier, ein Bier hier. Und ich fall um. Alkoholiker, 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 Alkoholiker.